Servus, willkommen auf meinem Kanal. Zu meinem Picture-Venyl Adventskalender Tag 22. Leute, jetzt sind es noch drei Tage bis Weihnachten. Und dann habt ihr es endlich geschafft, weil dann ist der Adventskalender zu Ende. Und ich würde jetzt einfach sagen, wir machen Türchen 22 jetzt auf. Ja, ihr seht was hier steht. Die Powerwolf Picture-Venyl, The Sacrament of Sin. Ein absolut geniales Teil. Ich zeige sie euch mal. Ja, absolut ein geiles Ding, diese Picture-LP. Ein Wahnsinns-Sound. Absolut mega. Der Sound hier, der zieht sich da, der Schmalz aus die Ohren. Ja, und ich habe auch die schwarze Picture-Venyl. Ich habe sie auch verglichen. Und dieser Sound auf dieser Scheibe ist der absolute Wahnsinn. Absolut genial. Dieses Teil von Powerwolf, The Sacrament of Sin. Picture-Venyl am Tag 22. Ja, und ihr seht, jetzt ist der Adventskalender bald zu Ende. Mir hat er echt Spaß gemacht, euch einfach mal ein paar Picture-Venyls zu zeigen. Das stellen wir hier hin, dass es nicht drauf schneit. Einfach mal zum Zeigen und auch, dass die wirklich einen absolut Wahnsinns-Sound haben, diese Dinger. Nicht immer so, wie das gesagt wird, die sind schlecht oder... Nein, die haben auch einen Wahnsinns-Sound. Und ja, und jetzt haben wir noch zwei Stück vor uns. Und ich hoffe, es gefällt euch noch ein bisschen. Nur irgendwann das Intro. Ich muss ja die Dinger auch immer schneiden. Also irgendwann geht das Intro, ja. Ja, das geht halt manchmal langsam ein bisschen auf die Nerven. Aber das passt schon. Zwei Stück haben wir noch vor uns. Und dann ist es zu Ende mit dem Adventskalender der Picture-LP. So, und jetzt sage ich, danke, dass ihr die Videos ein bisschen anschaut. Ich hoffe, es gefällt euch noch ein bisschen. Und wir sehen uns morgen wieder zum Tag 23. Und jetzt wisst ihr, was zum Schluss wiederkommt. In diesem Sinne, immer volle Kanne-Hoschis! Richtig ist, was zum Schluss. Well, we're gonna look at the stage. Well, we're gonna fein' it. We're gonna look at the stage. And then come up and read. Make it for the drive. We'll find it. We'll find it. We're gonna make it away. We're gonna fly. We're gonna shut it tonight. Jingle bow, jingle bow, jingle all the way. All we're gonna need to ride. One-oh-look where we're gonna play. Single bounce, jingle bow, jingle all the way. We're gonna run, if we're going to run, have to play. One-oh-look where's we're gonna play. Vielen Dank.